Zusammen hier, der Remo live aus der Ortsoase. Und jetzt ist es eben so. Chrigi hat gefragt, ob meine griechische Mission nicht ein bisschen utopisch sei, und darum hier mal Fakt Nummer 6. Das Wort Topos heisst nichts anderes als Ort, Platz, Stelle. Eine Utopie, ein Wort, das erst in der Neuzeit ist erfunden wurde, ist ein Utopos, wörtlich ein Nicht-Ort, weil sie eben so leider gar nie existiert. Eine Dystopie hingegen ist eine schlimme, garstige, unschöne Version von einem Ort. Und die zeichnerische Verschriftlichung von Orten und Regionen ist ja übrigens auch die Topografie. Bei gängigen Aussagen oder Motiven, die man immer und überall nennen und darauf zurückgreifen kann, sagt man manchmal schon, das ist topisch oder ein Topos. Die Bedeutung hält sich noch in Ausdrücken wie ein Allgemeinplatz oder auch bei Commonplace. Weil die beiden O-Vokale bei Topos kurz sind, müssen wir eigentlich auch statt Biotop Biotop sagen. Da steckt es nämlich auch drin und heisst nichts anderes als Lebensort. Und in den Naturwissenschaften nennt man verschiedene Atomausprägungen vom gleichen chemischen Element Isotop, wörtlich der gleiche Ort. Wieso? Weil sie im Periodensystem der Elementen einfach an der gleichen Stelle stehen. How exciting. Kennst du noch mehr Wörter mit Topos oder Top? Top. Schreib sie in die Kommentare, lass mir ein Like und stay tuned for more Geeky Greek.